wir sind wieder back mit einem neuen video und zwar habe ich discord content für euch vorbereitet ich habe mir ein big vl this was mehr oder weniger ausgedacht und zwar geht es hier um meine zuschauer beziehungsweise meine member auf dem discord mich wissen können in einen rap das ganze wird glaube ich richtig witzig sein weil ich gesehen habe dass die ein oder andere sogar bilder hinterlegt haben und edit auch noch loki gemacht haben die ganzen rap sessions und sonstiges sollten mindestens drei sekunden dauern und wir haben da ein paar da ich bin gespannt was ihr mir zu sagen habt bei 800 likes bei 800 likes kommt ein paar zwei ok 800 likes kommt ein paar zwei so bin ich singe keine bbc nur ein kleiner panel er so krumm sowie ein kringel was ich F**k, Bro? Bro, reibt auf Pimmel Pringle, Bro. Come on out. Hey, man muss ihn lassen. Man muss ihn wirklich lassen. Oh, Chat, es könnte eine Sache mit dem YouTube-Video sein, ja. Habt ihr vielleicht darauf geachtet, dass die Beats Copyright-free sind? Habt ihr darauf geachtet? Wenn nicht, GG's. Ah, f**k. Ey, okay, war cool, war cool, war cool, war cool, war cool. War cool. Seine Rap-Up so, so. Ich hab gemacht, achso, du wirst es sogar. Alan, Colin, Bro, ähm, yeah, Bro. Wart mal. What? You're Dis-Track 2, Leroy G. Sturdy. Yo, Colin, was habe ich dir getan, dass du sogar zwei, du hast drei Dis-Tracks gegen mich gemacht? Was habe ich dir angetan, Leroy? Krach, krach. Ja. Geroi. Smoket dich. Tag und Nacht. Nein, okay. Geroi wird gesmoked by Lil Collins. Bro, ist nicht von da, Bro. Versprochen. Krach, krach. Krach, krach. Ja. Bro, du wirst nicht testet, Bro. Come on, Bro. Was wird gesmoked? Es soll ein Dis-Song werden und nicht ich, Bro. Na, fuck no, Bro. Uh-uh, uh-uh. I don't play like that, Bro. I don't, I don't play like that. Uh-uh, uh-uh. Nein, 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 nein. Es soll ein Dis-Wall sein, okay? Mein Kopf lässt du dann bitte aus dem Spiel. Mein Kopf wird nicht gesmoked, Leroy. So, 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 glibber ich wie ein Egg-Yoghurt. Ey. Krach, krach, krach. Pass auf vor dein Ops. Vielleicht wirst du über Pop, ja. Ich hab keine Ops, Bro. Come on, Bro. Ja, Leroy. Du kleiner, böse Wicht. Leroy, ich spritz dir ins Gesicht. Ich, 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 ich. Was machst du? Was machst du? Wo, wo sind die Diss? Ich hab gesagt, ihr sollt mich dissen. Und nicht irgendwie mit mir, ähm, sassy werden, Bro. Er hat nicht gekocht, Bro. Was ist? Bro. Fuck no, Bro. Ich, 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 ich. Wake up, Sophie. Ja, Leroy wird gesmoked, ja. Ich bin Held, der Rotman. Ich hab einen Kloge, ja. Das mit Smocken von Leroy, ja. Es war kein Joke, ja. Krach, krach. Leroy ist Cock, wird gesmoked, ja, ja. So, so, glibber ich wie ein Egg-Yoghurt. Ey. Krach, krach, krach. Krach, krach. Krach, krach. Krach, krach. Ja. Boah, bitte sag mir nicht, dass, dass, er hat, er hat vier, vier Diss-Songs gegen mich gemacht. Vier? Hat jemand anderes noch Diss-Songs gemacht? Okay, okay. Wir, okay. Ähm, drei und vier hören wir uns noch an. Ich will nur irgendwas anderes noch dazwischen hören, okay? Matt, Leroy, Hotdog, Digi-Di-Dos. Leroy, ja. Ja. Hör zu, G. Ich werde nicht, ja, ich werde direkt starten. Ich werde zuerst im Geschirr, aber in Kacken. Denkst du machst Content, keiner wird lachen. Lass dich auf die Steigen, so wie ein Trachten. Was willst du, Real-Air, Leroy, du übelst? Sorgst du bist Musiker, du brauchst meine Flöte. Du wirst geküsst, aber du bleibst die Kröte. Dreh dich um, damit ich stehe Popo röte. Was? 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 Warum bist du schon? Nein, nein. Warum bist du bei Dissen auch zassi sein, Bro? Warum bist du bei Dissen auch zassi sein? Oh mein Gott, Bro, wie kann man so auf mein Simfes sein? Was ist mit euch los? Bro, Bro, Bro macht sicher, dass er, er hat noch Type-Shit am Ende gesagt. Was hat dieses Type-Shit mit all dem zu tun, was er gerade gesagt hat. Okay, Lil Colin-Diss-Track Nummer 3. Bro, da ist jetzt wieder so ein Goofy-Beat. Leroy Too Goofy heißt es. Wenn ich mich hier frage, was denn, ey, sagen sie, Leroy, wegen Klantik. Ja, Leroy, du bist auf Ernst geguckt. Du hast Kinder angesprochen. Ja, nee, ich sag nur. Stop, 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 stop. Bevor ich irgendwelche Elegations am Ende meines Lebens irgendwie bieten muss oder so. Ich hab auch nie kleine Kinder angesprochen, okay? Let's keep it there, okay? Facts. Facts. Ich keep it, ich keep it, mein Bug in dem Lead. Ich hab keine Kinder angesprochen, Bro. Bro, was ist das bitte für ein Beat? Ja, Leroy, du bist auf Ernst geguckt. Du hast Kinder angesprochen. Das stimmt nicht. Ich hab keine Kinder angesprochen, Bro. Ja, Leroy hängt deine Herzen an den Nageln. Denk was ist wabbelig wie ein Spargel. Und er ist krumm wie eine Parabelt und hat Knobben an der Seite wie ein Tentakel. Oh, n***a, don't hate me, cause I'm beautiful, n***a. Maybe you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got. Warum hat der GTA-Haitlips drinne? Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon and the lawyer she fucking with, n***a. Na, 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 na. Colin, ja, bro. Look, Colin hat irgendwas persönlich gegen mich. There is no fucking way, bro. Runtools at me, bro. Fuck no. Okay, Matz hat noch einen. Matz... Oder wo, Elmado hat auch noch einen. Machen wir Elmado seins erst. Ach, d***a. Warum muss der Brawl Stars dabei spielen, Chad? Chad, you're up and you're in the fucking chat. Das ist ein Ding, Ding, Chat. You were too gay? Ich lasse dich auf Held arbeiten wie Heyday? Meine 10 Euro will dich wiedersehen? Sonst wird mein Ding dir reingehen. Was? Was? Oh, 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 lass mich bitte erst mal drauf klarkommen. Warum soll immer irgendwas in mir reingehen, Digger? Vor allem, warum soll irgendwas von euch in mir reingehen, Bro? Ich hau keinen Schneider, bruhh. Ey. Ey, man, bruh. Ihr Chat, Ihr Chat, Ihr Chat. Bro, fühlt ein Live-Stream. Nicht an Leroy, sondern an mir selbst. Keine Ahnung, aber Doppel-U in den Chat, so W in den Chat. Ich hab einfach L und dann Leroy, so W. Bro, ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll, bruder. Bei aller Liebe. Was kann ich bitte dazu noch sagen? Leroy macht sich in die Rose. Oh mein Gott, Digga. Er hat zwei Lieder, die genau gleich heißen. Leroy, I'm so crazy. Leroy, to ugly. Deine Dress und Krusty. Nach dem Stream bist du innen drin weiß antipastisch. Fick mal deinen Stream. Fick mal deine Dress. Rasse lieber den Shit ab, dann zählst du nicht mehr Masti. Leroy, du bist zu down, bad. Du legst jede Woche eine Chai in den Stream ein. Ja, dein Stream wird gecarried vom Chat. Du erzählst nur Lügen, deswegen trägst du immer eine Cap. Deine Chance ist so lang wie ein Riegel von KitKat. Auch wenn du so viele Mädchen einlegst. Liegst du abends alleine in deinem Bett. Ja, und? Ja, und? Ich werde das an der Harte Ball. Das war an der Harte Ball. Das war an der Harte Ball. Das war an der Harte Ball. Ich muss dir das geben. Okay? Das mit dem WLAN verschwindet. Okay. Leroy, du kleiner Go. Garner unter Ei. Aber nicht racist. Fick blaue Partei. In dem Lied muss ich dich dissen. Lass danach Friedensvertrag machen wie in Versailles. Aber Bro. Jetzt heißt es erstmal. Leroy, to ugly. Deine Dress und Krusty. Nach dem Stream bist du innen drin weiß Antipasti. Fick mal deinen Stream. Fick mal deine Dress. Rasier lieber den Shit ab. Dann zählst du nicht mehr Masti. Leroy, du bist so down bad. Du lächst jede Woche eine Chaya in den Stream. Ja, dein Stream wird gecarried vom Chat. Du erzählst nur Lügen. Deswegen trägst du immer eine Cap. Dein Schuss ist so lang wie ein Riegel von KitKat. Auch wenn du so viele Mädchen einlädst. Liegst du abends alleine in deinem Bett. Warum gefällt es wie ein Lose-Kick? Ich hätte danach kein Scheiße gesagt bei dieser Cardi, Bro. Warum musst du mich kicken? Egal, das ist was du kriegst, Bro. Deine Dusty, Masty Dress. Bro, meine Dress sind nicht Dusty, Masty, Bro. Come on. Also, Bro hat wirklich nur einen Hass. Du kleiner Goba, Bro. Leroy, Charlie. Cheetos, Ass, Dress. Ja, Bro. Meine Dreads kann man nicht roasten, weil meine Dreads einfach zu tough sind, Bro. Und er ist wirklich nur sauer auf mich, weil ich ihn mal gekickt habe aus dem Talk. Bro, ich habe ihn einmal gekickt und er hat vier Diss-Songs mittlerweile gegen mich gemacht. Aber Chad, ey, ich sag's so, ich weiß nicht, ob... Aber dieser Song ging mir doch eigentlich schon durch, oder? Mit Flow, mit Beat. Das war schon irgendwas, ne? Okay, wer ist Gordon Ramsay? Ich bin der echte Koch. Jermaine, was machst du? Mach's Leroy zu Hause, das. Ja. Good track. Das Teil 2, Leroy. Ja. Alle Ws in the chat, ja. Beim ersten Teil war Loki nicht so hart. Jetzt wirst du gepf... Teil 2, das du verstehst, ja. In der Hood bist du Prinzess Diana. Normals ohne Kunde, das wird der Fehler nach dieser Akte. Du bist wegen Jettel, Rhea. Dein Pipi, mein Kleine, Kükenweit. Davon hast du drei. Wie ich seh, bist du der deutsche Kai. Wenn's dir nicht passt, dann cry. Bin ich der, ey. Crazy. Von dein Zimmer, aber bist lazy. Deine Frau sieht aus so wie Daisy. Sie nennt dich Wingman und nicht Baby. Fokus, Fokus, was sind deine Subs? Was für Uro, du schaffst es nicht aus den Slums? Bist du versperren? Bist du nase, wieder am Cap'n? Oder wie Saas? Hertha als Stall, das bist du auf dem Spielplatz. Was für Urologe, du gehst zum Tierarzt. Äh. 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 Das war Spaß, Papa. Okay. Warte. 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 Gib's doch bevor ich tarte. So wie Tom und Jerry. Bin ich die Katze und du bist die Ratte. Ratte. Bro. Also die Tom und Jerry lag immer hart, aber ich sag so, wenn, wenn, was war ein Cap'n Cut? Warte. Aber wenn er noch diesen Beat Out gefadet hätte. Crazy. Dann wär's noch härter gewesen, ja. Ähm. Okay, es gibt noch ein. Es gibt noch zwei. Es gibt noch zwei. Es gibt noch zwei. Es ist Leroy und ich liebe Matata. Du wischst deinen Füß und beschmierst dich mit Taka. Lass ich eigentlich nicht. Du bist ein Versager. Du erzählst was ernstes. Alles Spam noch. Haha. Du bist wie ein Baby-Guru-Gaga. Du spuckst auf Rentner wie Alpaka. Ja, ja, ja. Stopp, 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 stopp. Das kann doch nicht sein. In jedem seinen Rap-Texten spuck ich auf jemanden. Yo. What? Ich hab nicht auf Rentner gespuckt für das Protokoll. Leroy. Ja, er wird kastriert. Weil er sich den ganzen Tag mit Kaka einschmiert. Schleitet er in DMs, wird er blockiert. Das ist schon Routine. Er ist nicht schockiert. Weil was hinten drin vibriert. Leroy hat sich auf 10 Fake-Accounts abonniert. Leroy sieht aus wie Sosa la M. Oder Carson. Ja, ich mein Kent. Leute sehen Leroy und schreien. Renn. Aber von ihm weg macht ihr keinen Aufnung end. Na, ich komm nicht drauf klar, dass Bro einfach nur sauer ist, dass ich ihn mal nen Talk entfernt hab. Leroy begrüßt sich wie ein Hund. Er schnüffelt am Arsch mit dem Mund. Ja, lieber du kleiner Hund. Leroy. Ey, yo. Hat er grade wirklich geschnüffelt und gebellt? Ey, could never be me, bro. In den Trash, DLM, spammt alle rein. Okay, nächstes Lied. Livo gibt mir Bonwolle, ich will arbeiten gehen. Du gehst jetzt abend für mich. Deine kleine Kork ist klein, niemals mit deinen Ningen sehen. Deswegen darfst du auch wieder too real. Bruder, ist dein, keine Ahnung, CD-ROM-Abspieler irgendwie auf den Tisch gefallen oder was war das am Ende? Bro, musste sogar zusätzlich zum Beat in seine Hände klatschen, Bro. Damit der intakt bleibt. Bro, retire from that shit, Bro. That shit was straight dookie, Bro. Fuck, no. Es gibt noch einen, einen letzten. Damn, damn, damn. Okay, okay, okay. Ich koche dich. Du schlüpst an mein Dick wie Nudels. Suche viel Wege, dich zu zerstören mit O'Toodle. Der erste Schritt, you suck my dick. I built this shit, like brick by brick. Der zweite Weg, ich komme wieder... Bro, nein, nein, stopp, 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 du bist nicht Franklin Zane, Bro. Sag nicht, I built this shit, brick by brick. Du bist nicht Franklin Zane. So ist er. Wenn ich fertig bin, hitt ich diese Pose. Der dritte Schritt, ich lass dich hängen mit einem High Five. Dein Vollzeitjob ist bei Mac Drive. Hä? Mac Drive? Warte. High Five? Drive. Doppel in den Chat, wenn es gut ist, Chat. Bro, überleg mir so... Ich koche dich mit meinem Gold, Digga. Deine Fans sind der Hater. Im Chat sehe ich nur das Wort Nigger. Wie kann der Bruder das Lied so enden lassen? Wie kann... Ey.